Hallo und herzlich willkommen bei einer kleinen Bike-Vorstellung, und zwar reden wir über ein Bike von Propane. Propane hat jetzt ein Gravelbike, wie ihr seht. Es heißt Terral und es will einiges anders machen als manche anderen Gravelbikes, die aktuell auf dem Markt sind. Ihr fragt euch jetzt vielleicht, warum baut Propane ein Gravelbike? Propane kennt der eine oder die andere aus dem Mountainbike-Bereich und normalerweise baut Propane Mountainbikes für den Gravity-Einsatz, sprich es geht in erster Linie irgendwie Hardback runter. Es gibt auch Trailbikes, aber noch nie gab es irgendwie ein Rad wie das Terral jetzt hier. Warum baut Propane also Gravelbikes? Einerseits, weil David, ist einer der Gründer von Propane, früher Cyclocross-Rennen gefahren ist und grundsätzlich noch nie so wirklich davon weggekommen ist, irgendwie diese Art von Rädern zu fahren. Andererseits, weil sie einfach Bock haben und O-Ton Propane, weil sie es können. Und das haben sie auf jeden Fall getan. Das Rad gibt es in zwei verschiedenen Farben, in diesem wunderschönen metallic glitzernden Orange und einem matt Schwarz, wo man das Carbon durchschimmern sieht. Und es gibt einige Specs, die wir euch jetzt vorstellen wollen. Was die Features angeht, sieht man erstmal hier, es gibt wahnsinnig viele verschiedene Möglichkeiten, Gepäck für den nächsten Bikepacking-Trip dran zu bauen. Hier an der Carbongabel gibt es verschiedene Punkte, hier gibt es einen, hier auf dem Oberrohr gibt es welche und natürlich Flaschenhalter. Hier gibt es noch einen versteckten Punkt, wo man ein Schutzblech zum Beispiel befestigen kann. Und dann gibt es als kleines Highlight hier noch eine kleine Tasche im Unterrohr, einen Kofferraum. Den macht man so einfach auf. Mitgeliefert wird auch ein Sleeve da drin, wo ihr eure Sachen verstecken könnt, die ihr auf der Fahrt braucht. Wenn ihr mal einen Platten haben solltet oder ein Tool rein muss, dann kann man das einfach hier reinbauen. Außerdem gibt es verschiedene Varianten. Das heißt, man kann es entweder im Raceback fahren, wenn man das möchte. Es ist aber grundsätzlich als Do-it-all-Rad für den Abenteuer, für den Explorer-Bereich aufgebaut. Das Rad gibt es daher nicht nur in dieser Variante, wo es keine federnden Elemente gibt, sondern auch zum Beispiel in der Variante mit Federgabel und Variostütze könnt ihr euch wie gehabt alles im Konfigurator auf der Propane Homepage so aufbauen, wie ihr das möchtet. Es geht ab 2.600 € los und geht hoch bis knapp 6.000 in einem absoluten Full-on-Spec. Und ja, ihr habt die volle Auswahlmöglichkeit, wie ihr das aus dem Konfigurator von Propane kennt. Was gibt es noch zu dem Rad zu sagen? Es wurde darauf geachtet, dass man trotz richtiger Verspieltheit, und das Rad ist richtig verspielt, da kommen wir gleich noch später drauf, dass man einen steifen Tretlagerbereich hat. Sprich, wenn du wirklich in die Pedale reintrittst, dann geht es auch richtig vorwärts. Das haben wir auch schon im ersten Test gerade erfahren. Wir sind jetzt gerade eine Runde gefahren. Dazu, wie gesagt, gleich später mehr. Und es wurde darauf geachtet, dass es die gleichen High-Modulus-Fasern hat, wie ihr das von dem Propane-Rahmen kennt aus dem Mountainbike-Bereich. Und dazu erstmal zu den Specs und zu den Features. Und jetzt gibt es noch was zum Fahreindruck. Wir konnten das Rad ehrlicherweise nicht allzu lang fahren. Also wir sind jetzt irgendwie 1-2 Stunden hier unterwegs gewesen auf den sandigen Trails in Kalifornien rund um Monterey und Salinas. Der erste Eindruck ist so, dass das Rad wirklich super spritzig ist. Es ist leicht, also es wiegt, ich glaube, ab 8,6 Kilo ungefähr. Sprich, es geht wirklich richtig voran. Man merkt, dass der Tretlagerbereich wirklich steif ist. Dabei bleibt das Rad aber insgesamt absolut angenehm, was den Flex angeht. Apropos Flex, es wurde hier auch darauf geachtet im Sitzrohrbereich, dass gerade dieser Bereich wirklich flex. Das merkt man auch vielleicht schon ein bisschen hier. Sprich, man sitzt insgesamt komfortabel und angenehm auf dem Bike und nicht so gestreckt, wie man es vielleicht irgendwie vermuten würde von anderen Rädern. Es wurde laut Propane darauf geachtet, dass das Rad wirklich in einem moderaten Bereich bleibt. Es wurden also nicht so ultralange Reach-Werte ausgetüftelt, sondern man bleibt wirklich in einem verspielten, angenehmen Bereich. Die Größen unterscheiden sich auch im Lenkwinkel voneinander, sprich in der kleinsten Größe hat man einen anderen Lenkwinkel als in der größten Größe, einfach damit man unten mit den Schuhen, wenn man auf dem Pedal steht, nicht mit dem Vorderrad in Kontakt kommt. Alle Informationen zum neuen Propane Terral gibt es natürlich auf unseren Websites mtbnews.de und rennradnews.de. Ein ausführlicher Test folgt natürlich. Wir sind das Rad jetzt nur ganz kurz gefahren. Die Infos dazu bekommt ihr natürlich demnächst. Bis dahin macht's gut. Auf Wiedersehen. Tschüss aus Kalifornien. Ciao.